Katze zu zähmen. Ist so schlau. Sowas stammt nur von mir. Die Beschränktheit der Hyänen ist bestimmt alles andere als klein. Ich will nebenbei nur erwähnen, ich red nicht nur Löwenlatein. Die stumpfen Visagen betonen, die oberen Etagen sind leer. Ich rede von Königen, von Thronen. Schützt euch nicht mehr. Seid bereit für die Zeit eures Lebens. Seid bereit für die Größen der Kuss. Die goldene Ehre schleicht näher und näher. Und was springt für uns raus? Ich lasse euch schon nicht aus, ihr dämlichen Viecher. Der Lohn ist euch sicher. An dem Tag, wenn das Recht triumphiert und mich endlich von Knechtschaft befreit. Des Königs. Wieso, ist er krank? Nein, du Null, wir bringen ihn um. Und Simba auch. Tolle Idee, wir brauchen schon König. Niemand, niemand, la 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 la. Idioten, es wird einen König aber geben. Aber du hast doch... Ich werde König sein. Haltet zu mir. Und ihr werdet nie wieder Hunger leiden. Ja, klasse. Lang lebe der König. Lang lebe der König. Lang lebe der König. Jedoch ernsthaft ermahnen, dass es für euch Pflichten noch gibt. In Zukunft gibt's so viel zu bedanken. Das meiste krieg sowieso ich. Ich darf trotzdem höflichst erinnern, kein Krümelchen gibt's ohne mich. Seid bereit für den Coup des Jahrhunderts. Seid bereit für den teuflischsten Pakt. Seit Jahren, trotz aller Gefahren, gerissen, verbissen, ganz ohne Gewissen, als König geboren, zum Herrscher koren, erglänz ich in all meiner Pracht. Meine Zähne sind blank wie mein Neid. Seid bereit.